Damit du zumindest a bissje was gsehn hast von der Nordpassage. Was is denn do so? Oh, du Heiliger. Hol mal jemand in rauen Mengen. Hat er schon blöd. Wie der Kumpel davon fliegt. Ihr depperten Pirscher. Wie schießt noch? Geh doch. Der Sturmtrommler, geh doch. Die Trommel, die schone. Du weißt ja net, sin mir die Buam sauer, ha? Weil ich so wollen hab. Wie kommst du do uff? Der Weg nach droben. Können wir gucken. Da müsst ich do uff. Do drum wo ich. Laufen wir hinten rundum. Und Skorpion, Probleme? Und wer schleicht denn da rum? Und, haben wir's jetzt? Gehen wir jetzt worden. So, do sin wir jetzt. Jetzt sin wir do vorn. War ich do schon mal? Wobei, ich wollt eigentlich do in die Runde do dran. Do hinten gibt's bestimmt was. Und wenn wir do mal fertig sin, dann müssen wir noch aufräumen gehen. Im Ödland. Mit der Stählernen Bruderschaft. Ich glaub, in dem Bunker war ich schon zweimal drin. Hey, du hier. Wer haust denn du? Maul, Wüstenpferd. Mit dem Chinesisch, du. Und Bruder, halt die Schnauze schon, oder? Muss ich mal. Bei der Fleischwunden. Und, konnt er fischen? Die Zieh- und Fischerhütte. Ja, du Heiliger. Do bist du gar nimmer mehr. Do blenden die Geckos quasi hie. Bei der Rad-X Stimpack. Des denk ich für zwischendurch. Moment. Ei Brot brauch ich. Mir hungern schun widder. Ja, Mann, rein damit. Damit's widder leichter wirst. Patronen. Die Flinte hammer schun. Ja, Whisky loss ich steh. Aber ansonsten gibt's do nix, oder? Also im Grunde die Nordpassage grad gut zum Leveln, oder? Für mehr taugt die nix. So, und die Camper do vorn, die, mein ich, haben sich e bissel festgefahre. Trennen voll Gabelung, Lagerplatz. Aha. Von wem schießt du? Hey Cowboy, wo bist denn? Do bin ich hinter, gell? Bei der Flieg mit do viere. Und dann marschieren mir jetzt. Der, mir san do hinter mir. Mehr in die Richtung. Noch den Blitz e bissel abgrasen, gell? Zwecks den Erfahrungspunkten. Weil ich glaub, mehr gibt's do nix. Coyote, bevor du's fragst, du bist. Do rollt der Schädel, sieh. Der war der Zeit voraus. Und wer schießt do dauernd? Man hört die Deppen, aber sieht nix. Die Nordforkbrücke. Der gammelt da vor sich hin, gell? Seit längerer Zeit. Ich mag fast behaupten, ich hab die ganze Nordpassage verkehrt angefangen. Denn er spielt immer gegen die Regeln. Wie meistens halt. Und Mann, was wird dir geboten? Also die Schönheit der Leere. Aha, ein Tunnel, kummt da rein. Bis da her. Mehr geht da nimmer. Der Pine Creek Tunnel. Und ganz zufällig is der uff. Is er net. Tja, bin ich zu diesem depperten Tunnel gereist, dabei is er zu. Da irgendwas? Nein. Also Freunde, ein Reinfall. Fliegen wir da viere. Die geht mir da in die. Ja, drum war der Turm, gell, aber der, mein ich, bringt auch nix. Ich mein, außer Schwachsinn hab ich bisher nix entdeckt. Und sie krochen aus den Löchern, die Säcke. Maul, blöde Kuh. So, der Buschtrommler, der trommelt nimmer. Ja, so gesehen, da grad zum Leveln. Da war ja selbst die Sierra Madre noch besser. Und die hat mir schon nicht gefallen. Hey, Bleifliege! Hab dich schon gesehen. Ja, Mann. Genau aufs Hirn geschossen. Und der Trampelpfad da hinten. Abkürzung. Da spricht er. Eine Zwischenstation. Schon wieder. Die Ferkel her, speit mich voll. Die unverschämten Geckos. Und Gecko, wolltest du was sagen? Ja, pass auf, die Bude sofort. Der Wettstoa, brauchst den? Nee, oder? Zum Wetten gibt's da nix. Bei der hat noch mehr Brotzeit. Also ich sag dir eins, die Nordpassage war ein Reinfall. Ein finanzieller Reinfall. Wir haben genauso. Ja, pass auf, Mann, jetzt marschier ich noch den Weg da hinten und dann fliegen wir heim. Und da hinten, scheiß drauf, oder? Pass auf, kommen wir von unten. Ich sag mal, die Nordpassage, das war ein Ödland. Da passiert ja gar nix. Ziontal Empfangstisch. Bei der versenktes Biere. Leere Flaschen. Und ein Scheißer schießt sogar mit Spülung. Respekt. Grad die Frage, ist da noch was hinten? Ja, dort im letzten Eck. Da gibt er den Schatz, wirst sehen. Und was haben wir da? Einen Koffer, schön. Paar Goodies, immerhin. Laserpistolen brauch ich nicht. Okay, Mann, ich würd mal sagen, das war's. Bumm, wir reisen ab. Denn die Nordpassage war ein Reinfall. Wo geht denn zurück? Und so wurde der Konflikt zwischen den Neukanaanitern und den Weißbeinen endlich gelöst. Die Einmischung des Kuriers kippte das zerbrechliche Gleichgewicht der Kräfte. Nach Daniels Tod überrannten die Weißbeine bald Zion und vertrieben das Tränenvolk und die Wüstenpferde aus dem Tal. Die Weißbeine plünderten die Vorkriegsgebäude, die beim Tränenvolk als tabu galten. Ihr Elend zerstörte Zions natürliche Schönheit. Am Ende des Jahres waren nur wenige Spuren übrig geblieben, die davon zeugten, dass das Tal einst die Heimat des Tränenvolkes war. Die ohnehin geschwächte Happy Trails Caravan Company war vom Scheitern ihrer Expedition erschüttert. Die Neukanaaniter nahmen ihre Beziehungen mit der Karawane niemals wieder auf. Ihre Erfahrungen mit Leuten von außerhalb in der Nähe des Great Salt Lake und in Zion waren viel zu schlecht. Innerhalb von 6 Monaten war die Happy Trails Karawanen-Kompanie bankrott und wurde aufgelöst. Im Schatten von Daniels Tod im Ziontal betrauerten die Überlebenden des Tränenvolkes seinen Verlust, wie es ihr Brauch war. Die Kunde von Daniels Tod erreichte die Neu-Kanaaniter einige Wochen später. Sie beteten, dass ihr Bruder gut zu seinem Gott gelangt ist. Und damit verschwand der Kurier aus der Geschichte der Stämme Zions und ging zurück in den aufkommenden Sturm des Mojave-Ödlands.